Vor langer Zeit und weit weg von hier war einmal ein kleiner Junge, Jakob. Jeden Tag geht Jakobs Vater fischen. Heute trippelt Jakob neben ihm her. Bitte sehr, wirf mich rein ins Meer, wirf mich rein und lass mich leben. Was du wünschst, werd ich dir geben. WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR